Da ist B. Bitte? Nee, bei uns nicht. Aber hier ist weg. Was hier alles passiert ist. Da sind die ganzen Gebäude abgerissen. Das ist hier beim SB gegenüber. Das sieht hier aus wie auf der Mülldeponie. So, hier sieht es aus, die Scheiben bei den ganzen Autos sind überall alles abgerissen. Also sowas habe ich nicht gesehen. Ganze Anhänger und ganze Autos sind komplett umgerissen.